Domina Diaries mit Lisa Launes und Benne Schröder. Wer leiden will, muss zuhören. Hello, hello, hello. Herzlich willkommen, liebe Sklavis. Schön, dass ihr auch diese Woche wieder dabei seid bei Domina Diaries. Folge 4 schon, Lisa. Ja, ist das nicht wundervoll? Also das ist doch richtig schön. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Wir sind wieder für euch da, die Domina eures Vertrauens, Lisa Launes. Genau. Und ich bin Benne Schröder, ich bin Radiomoderator und Journalist und gemeinsam führen wir durch diesen zum Teil wirklich richtig dreckigen Podcast, wie wir in den letzten Wochen schon erlebt haben. Also eine Flut von Nachrichten hat uns erreicht. Ja, und wir haben auch schon über Fluten gesprochen, die Körper verlassen haben in Lisas SM-Studio. Genau. Also wir haben schon schlimme Dinge gehört, wunderschöne Dinge und wir lernen Lisa und ihre Arbeit immer weiter kennen, weil darum geht's ja. Wir wollen den Beruf und die Berufung der Domina einfach besser kennenlernen und das Ganze so ein bisschen aus der Dirty-Ecke rausholen. Ja, und vor allem, dass die Leute auch mal ein bisschen was anderes sehen, als das, was sie nur im Fernsehen sehen und so weiter, weil da wird ja immer alles so dramatisch dargestellt. Ja, genau. Also wir haben schon richtig viel gelernt auch und für diese Woche habe ich mir was Schönes überlegt. Wir reden mal ganz viel über das lausige Pack. Okay. Das lausige Pack, ihr wisst sofort, was gemeint ist, wenn ihr Lisa auch bei Instagram folgt, denn so nennt Lisa ja immer die Leute, die zu ihr kommen. Genau. Also ich würde voll gerne einfach mal darüber sprechen, was kommen da eigentlich für Menschen? Was sind das für Leute? Wie alt sind die? Was für ein Geschlecht? Was für ein Einkommen? Und so weiter. Aber bevor wir das machen, du weißt, welche Frage kommt. Ich stelle dir immer die Frage, hast du irgendwas ganz Besonderes, Spektakuläres, Unglaubliches in der letzten Arbeitswoche erlebt? Gibt es eine Geschichte, an die du dich besonders erinnerst? Oh, jetzt muss ich mal nachdenken, was wir letzte Woche alles da hatten. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Also ich möchte nur noch mal kurz darüber sprechen, dass wir den Typen hatten, der entführt werden wollte, in den Kofferraum gesperrt wurde und dann einmal um Block gefahren wurde. Das war schon bisher, muss ich sagen, mein Highlight. Ja, aber wenn ich dran denke, ich hatte diese Woche einen, und zwar gefällt es ihm, wenn er seine Hand unter einen Autoreifen legt und ich dann drüber fahre. Das kann doch nicht wahr sein. Also das war so das Abgefahrenste eigentlich, was ich diese Woche hatte, weil ihm gefällt's dann einfach, wenn ich mit dem Auto gerade so auf seine Hand dann drauf stehen bleibe, bremse und dann ganz langsam drüber fahre. Also ich habe mir hinterher gedacht, mein Gott, ist seine Hand gebrochen, aber er hat gesagt, geht noch. Also, das ist wirklich wild. Und aber zeigt ja auch wieder, das ist ja auch wieder was komplett Unsexuelles, ne? Das ist unsexuell, ja. Also, wie gesagt, ich kriege manchmal ja auch Fetische gesagt, wo ich mir selber denke, ja, und was bringt das dir jetzt eigentlich? Aber, wie gesagt, es soll ja hier nicht um mich gehen oder das sind ja auch nicht meine Fetische, ne? Das sind die Fetische der Leute, die wir einfach, was heißt wir, die ich bediene. Naja, also du hast mir ja auch mal angeboten, irgendwann darf ich dich auch mal besuchen. Genau. In deinem Studio darf auch mal dann einfach dabei sein. Genau, ich werde dann mitmischen, keine Sorge. Als Cuckold, ja. So nennt man die Sklaven, die nur zuschauen. Also Leute, ich werde das Aufnahmegerät mitnehmen, das steht schon fest und werde die ganze Zeit dann für euch von da, berichten, wie genau das wird. Ich glaube, das wird da wird er mit den Ohren schlackern, der kleine Benne, ne? Ich bin mir absolut sicher, dass das so sein wird. Okay, aber jetzt reden wir über die Leute, die zu dir kommen. Genau. Das ist wahrscheinlich ein kompletter Querschnitt der Gesellschaft, oder ist es? Ja, also man kann ja nicht mal sagen, viele fragen mich manchmal, wie alt sind denn die Leute im Durchschnitt? Und da muss ich ganz ehrlich sagen, Leute, zu mir kommt von 18 bis 97 gefühlt, ne? Das finde ich so krass. Ja, ich habe manche, die kommen noch, also die können kaum mehr laufen, aber was die noch hinkriegen, die schleppen sich mit allerletzter Kraft und noch mit dem Krückstock die Treppe hoch
bis zu mir, ne? Und bis sie es dann geschafft haben, ne? Also da sieht man ja auch, wie wichtig das anscheinend für die Leute ist, ne? So, wenn man so viel Kraft dann noch aufbringen kann, ne? Wenn man schon an die 90 oder was ist, ne? Und sich dann noch zu mir ins Studio schleppt, also dann muss es eine wichtige Sache sein, ne? Wollen die, also will ein 97-Jähriger, bleiben wir mal bei dem Alter, will da was anderes als ein 20-Jähriger? Ja gut, du musst natürlich denken, ne, bei den ganz alten Sklaven, ne, die sind natürlich nicht mehr so flexibel mit allem wie die Jüngeren, ne? So, und bei den Alten muss man ja dann auch aufpassen, nicht, dass der Alte noch abnippelt, ne? Das ist ja immer meine größte Sorge, ne? Dass wenn ich so einen alten Knochen da hab, ne, dass der mir später noch da liegen bleibt. Nee. Das willst du wirklich nicht. Aber also gibt es andere Vorlieben nach Altersklassen? Kann man das irgendwie clustern oder ist das nicht so? Also ich würde mal sagen, so zwischen 18 und, also man muss ja immer auch die Sache sehen, hat ein Sklave schon Erfahrung oder nicht, ja? Ist es sein erstes Mal oder ist er Wiederholungstäter, ne? Das muss man ja auch vorher abklären, aber ich sag mal so, die Sparte ist im Endeffekt so, wenn einer jetzt schon mal ein paar Mal was probiert hat, sage ich mal, dann ist es so von 25, würde ich sagen, bis 65 so die Sparte, ne? Ja. Okay, und dann kommen aber wirklich super Junge auch, die Super Junge, ja. Die Das wirklich- heutzutage schon, ja. die mal was Weil- ausprobieren wollen. Genau, die wollen das ausprobieren, weil komischerweise sind die jungen Leute, die jungen Männer heutzutage viel fortschrittlicher als früher, ne? Aber ich glaube, das kommt auch durch diesen ganzen Medienkonsum, den wir heutzutage haben. Den hatten wir ja früher nicht, ne? Also so. du meinst im Kopf auch, dass die dann eher sagen, hey, ich habe Bedürfnisse, ich trau mich, ich gehe zu einer Domina. Und Genau. Also die Hemmschwelle oder die Hemmungen sind bei den Leuten wirklich gesunken. Ne? So. okay. Und viele sind halt auch sehr neugierig, ja. Du, manche haben ja, was weiß ich, heute fangen die ja schon mit 12, 13 Jahren an, ihre Sexualität zu entdecken, ne? Früher war das 16 oder 18, ne? Also heute ist das alles viel früher. Und das ist auch, darüber haben wir schon mal in der vorherigen Folge gesprochen, dass es eine gesellschaftliche Entwicklung gibt, dass wir uns aus so einem Tabu rausbewegen, ne? Dass wir offener sind, einfach irgendwie über unsere Wünsche zu sprechen und sagen, also ich möchte gerne dominiert werden oder Genau. ich stehe auf Rubber oder sowas und Genau. deswegen Heute spricht man einfach seine sexuellen Vorlieben auch mehr aus als früher. Früher hat man ja mit allem hinterm Berg gehalten. Das macht man ja heute nicht mehr. Es gab ja auch viele Shows, so wenn ich mich an Piep erinnere oder so, ne, die es früher gab, die so uns Deutschen, diese Lust und Sexualität so näher gebracht hat, ne, so. wahre Und Liebe das- mit Lilo Wanders, Genau, weiß ich und das noch. waren so die Anfänge, ne? Ja. Und wir sind jetzt im Prinzip die Fortsetzung. Genau. Ja, im Grunde sind wir wahre Liebe 2. Ja. Aber trotzdem, die Leute, die dann kommen, es ist ja nicht so günstig, dich mal eben zu besuchen, ne? Ja, aber das ist so eine Sache. Also ich habe ja sehr gut situierte Leute und ich habe natürlich auch Leute, die sich das vom Mund weg absparen, ja, und dann nur auch nur, ich habe Gäste, die kommen nur, oder Sklaven, die kommen nur einmal im Jahr, ne, weil sie einfach sagen, ich habe sogar einen, der sammelt seine ganzen Cent und 10 Cent und 20 Cent Stücke das ganze Jahr und dann kommt der immer an mit so einem Geldsack und dann schiebe ich den immer auf die Bank und sage, du hast wohl nicht alle Latten am Zaun. Ich gehe doch jetzt nicht mit dem Sack auf die Bank und tausche das um. Das machst du vorher und dann kommst du mit der Kohle erstmal wieder zurück. Ne? Also man muss dann schon ein bisschen resolut sein, ne? Weil was soll ich denn mit dem ganzen kleinen Geld? Es schüttet er das so auf den Tisch. Nee, das wollen wir nicht. Okay. Aber die Männer, die sich dominieren lassen wollen, ne, da haben wir schon, ja, so einmal hatten wir es, dass du gesagt hast, ja, dieses Mann-Frau-Ding ist dann auch so eine Sache, ne, und ein Mann, der wahrscheinlich auch eben führt, zum Beispiel sonst, also was weiß Ja. ich, ein Manager oder so. Genau. Da
da ist doch dieses Vorurteil, dass die besonders gerne dann vielleicht mal zur Domina gehen und das Ja, abgeben. aber das ist ja auch der Fall. Ich habe ganz viele auch Firmenmanager oder so, die haben dann 50 oder 100 Leute unter sich, ne? Und die sagen dann, ey, zu mir sagen die das einfach, ey, mir kriechen jeden Tag 50 oder 100 Leute in den Arsch rein, ja, mein Arsch ist voll. Ich möchte jetzt, dass du dich mal um meinen Arsch kümmerst, ne? Ja, obwohl er Ja. eigentlich schon voll ist. Okay. Genau. Da sind schon zu viele reingekrochen, ne? Wir haben ja viele Arschkriecher auch in unserer Gesellschaft, ne? Und ist das dann aber nicht, ist das krass manchmal, wenn du denkst, okay, das ist ein krasser CEO oder sowas, der jetzt Aber hier ich liegt? sehe denjenigen ja nicht so. Ich sehe die Leute ja dann immer nackt, ja, oder mit Maske oder sonst was. Und für mich sind die dann alle gleich, ne? Also ich mache da keinen Unterschied. Unterschiede entstehen ja nur durch Kleidung, ne? Aber wenn alle nackt sind, sind sie alle gleich. In der Nacht sind alle Katzen grau. Genau, So so sagt man sagt doch, man's, ne? ne? Okay, also Männer durch alle Gesellschaftsschichten kommen zu dir, jung, alt, manche haben richtig Kohle, andere nicht. Ja. Wie sieht's mit Paaren aus? Gibt es Paare, die Gibt's zu dir auch kommen? Paare, ja, natürlich, klar. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wenn Paare zu mir kommen, dann tun mir manche Frauen schon leid, ne? Also ich hatte letztens ein Paar da, ein Ehepaar, ne, so, und sie taten mir richtig leid, weil er hatte wirklich so einen fetten Riesendildo dabei, ja, und er wollte, dass er den reinkriegt, ne? Und ich habe gesagt dann zu ihm, du, das geht nur, wenn du den auf den Boden stellst, ich dich vorher mal langsam dehne, erstmal fiste mit der Faust und so weiter. Und dann musst du ja immer mehr Größen nehmen, damit, sag ich mal, das Arschloch immer größer wird, ne? So, und seine Frau saß dann daneben und er wollte, dass sie unbedingt zuschaut, ne? So, und dann habe ich schon gesehen, wie ihr das peinlich ist und alles so, aber er hat zu ihr gesagt, nein, du bleibst hier, du schaust hier zu, ne? Und ich habe mich dann auch gefragt, was das jetzt für eine Demütigung für sie sein muss, auch, ja, zuzusehen, wie ihr Mann von mir gefistet wird. Also ja. obviously wollte sie es eigentlich gar nicht. Nein, das hast du auch gemerkt, ja. Und da muss ich ganz ehrlich sagen, das sind auch manchmal so menschliche Grenzen, wo ich dann sage, also hinterher habe ich mir auch gedacht, mein Gott, die Arme. Aber letztendlich steht mir es gar nicht zu, darüber nachzudenken, ja, oder zu urteilen oder, weil letztendlich ist das deren Beziehung und nicht meine. Und wenn die Leute dafür bezahlen, dann sollen sie auch das dafür bekommen, für was sie bezahlen, ne? Und was sie zu Hause hinter ihren verschlossenen Wänden machen, das geht mich im Prinzip nichts an. Ne? Aber wenn gerade Paare zu dir kommen, gibt's ja ganz viele Dynamiken, aus denen das entstehen kann. Okay, also er wollte sich dominieren lassen, sie sollte zugucken. War seine Fantasie. Ne? Ja. Gibt's auch andere Konstellationen? Also, dass ein Typ will, dass du was mit seiner Frau machst? Hab ich Oder? auch schon, natürlich. Ich habe auch schon Frauen mit einem Hummelschnallschwanz vor ihrem Mann durchgefickt, weil er wollte, dass ich sie wie eine Sklavin behandle. Ne? Also das Spektrum ist breit gefächert bei mir. Ne? Und ich mache das dann auch. Ich meine, ich habe jetzt nicht den Hang zu Frauen so unbedingt im Spiel, weil mir liegen mehr Sklaven. Ne? So, ich bin jetzt nicht diejenige, wo gerne Frauen erzieht, mache ich aber auch, ja. Aber es ist nicht mein Favorite, sagen wir es mal so, ne? Also, wenn du sagst, du machst es auch, gibt es auch Solo, also Frauen alleine? Es gibt die auch kommen? Solo-Frauen, die das wollen, ja. Und die wollen dann aber, das finde ich ja verrückt, dass die dann aber von einer anderen Frau erzogen werden wollen. Ja, aber es gibt halt auch Sklavinnen, die das lieben, ne? Gibt es eigentlich, darüber habe ich mir noch nie Gedanken gemacht, gibt es für Frauen dann auch männliche, Gibt es auch, genau. wie nennt man die denn überhaupt? Domino. Domino, wirklich? Wie der Dominostein? Das sind Dominos, ja. Aber das ist tatsächlich viel weniger verbreitet, oder? Ja, also durch das, dass es gibt ja auch so Swingerclubs und Ja. was weiß ich nicht alles, ne? Und Frauen haben es natürlich viel einfacher, ihre Sexualität oder von einem Mann unterdrückt zu werden, Ja. ne? So, Das ist ja- als es andersrum ist. Ne? Eine Frau geht wohin und die kann sich ja ganz schnell jemanden suchen, der sie
irgendwie demütigt oder unterdrückt, ne? Während Männer da natürlich sich natürlich schon explizit die Lady aussuchen, mit der sie das gerne erleben. Ja, das ist eben dieses, ne, das ist am Ende das gesellschaftliche Gefälle, was es gibt. Genau. Frauen werden alltäglich von Männern unterdrückt und der Mann muss dann zu einer Domina gehen. Und das ist dann ja am Ende auch eben das Reizvolle. Ne? Ja, aber wobei es auch rein psychologisch gesehen, ich habe ja auch viele, wo frühkindheitliche Erlebnisse hatten durch die Mutter, dass sie eine strenge Mutter hatten, ne? Und die Mutter sie erzogen hat und diese, sage ich mal, wenn sie geschlagen wurden oder so, Schläge sind ja auch eine Art von Nähe. Wenn du sonst keine Nähe kriegst, ja, und dann von deiner Mutter nur verhauen wurdest, früher war das ja viel öfters der Fall als heute, ne? Und deswegen habe ich ganz viel ältere Männer und Sklaven, die diese Sachen bei mir auslegen wollen, weil für die ist dann geschlagen werden so eine Art von Nähe oder Zuneigung, ne? Weil die das nur so als Kind erfahren haben. Erzählen die Leute dir das so detailliert? Ja. Und wenn du, also du bist dann ja fast, wenn die dir sowas erzählen und sagen, du hilfst mir dann dabei, weil ich dann eine Nähe zu meiner Mutter fühle. Ja. Das ist ja, also, naja, Da Therapie. gehört natürlich auch viel Vertrauen dazu. Ja. Ne? So. Und das ist ja auch das, wo ich immer sage, mein Job ist ja nicht nur plump, ja, so, sondern du hast ja da ganz viele Faktoren, wo da mit reinspielen, ja. Und unter anderem musst du natürlich auch vertrauenswürdig sein, dass der jemand diese Sachen anvertraut, ja, und du dann auch in seine Welt im Prinzip eintauchst, ja, und das verstehen lernst. Ne? Wir haben in Folge 2 darüber gesprochen, dass du in deiner Arbeit wirklich gar nicht mit klassischen Prostituierten oder Sexarbeiterinnen vergleichbar bist. Ja. Aber es gibt diese Stories von Prostituierten, wo Männer nur kommen, um zu reden. Ne? Ja. Also die überhaupt gar keinen Sex haben, sondern die so eine Art Kummerkasten. Das habe ich aber auch. Hast du das auch? Das habe ich auch, ja. Aha. Weil man muss sich das ja mal so vorstellen. Ich meine, wenn zu mir so Leute kommen, ja, die können bei mir wirklich alles erzählen. Ihre abgrundtiefsten, versautesten Gedanken. Das kannst du ja zu Hause bei deiner eigenen Ehefrau nicht, ja. Mhm. Die meisten sagen dann, du alte Sau, raus mit dir, ne, so. Und deswegen suchen sich halt viele diesen Ausweg dann bei Dominas, ja, oder bei anderen Prostituierten, um ihre ganzen Sachen auch besprechen zu können, weil sie das eben zu Hause nicht können, ne? Das ist so crazy. Also du bist Therapeutin, Krankenschwester, Ärztin, ne? Das haben wir in der letzten Folge besprochen zum Klinikprogramm. Dann verpackst du Leute wie Weihnachtsgeschenke beim Bondage. Ja. Dann bist du Werbefachfrau, Steuerfachkraft, musst die ganze Zeit durch die Gegend reisen. Also wenn wir eine Sache jetzt schon gelernt haben, der Beruf der Domina ist ultimativ vielschichtig. Ja, natürlich, ja. Also jeder, wo dachte, das sei langweilig, aber man muss sagen, es gibt auch Dominas, die bleiben nur in einem Studio an Ort und Stelle, die nicht reisen wie ich, ne? Mhm. Also das macht ja meinen Unterschied aus. Mir ist das ja zu langweilig, immer am selben Ort zu verweilen, ne? Ich liebe ja die Reiserei, ja, weil ich Schützemensch bin und Freigeist, ne? Und so Menschen wie ich liebe es zu reisen, deswegen, also ich bin gerne unterwegs, ich sehe auch gerne verschiedene Länder und so, weil mir das einfach ganz viel Input verschafft, ja? Und Reisen bildet ja auch, ne? So, weil jedes Land hat seine Eigenheiten, die Sprachen und so weiter. Ich liebe das einfach, ne? Das Reisen und das lausige Pack, über das wir heute sprechen, das ist ja nur mal auch dann so ein Ding. Du hast schon mal erzählt, dass die Schweizer, die brauchen so ein bisschen, ne? Die sind so, bis die in die Gänge kommen, die wollen ganz viel schreiben. Ja. Du bist aber auch viel in Österreich unterwegs. Wie sind die Ösis? Die Ösis sind eigentlich ganz locker, ja. So, also die sind auf jeden Fall lockerer wie die Deutschen, finde ich, ne? Bei den Deutschen ist es immer so, da muss man erstmal so ein bisschen den Stock aus dem Arsch ziehen, ne? Um so ein bisschen warm zu werden auch. Ja. Also nicht bei allen Deutschen, aber bei vielen, ne? Damit die auch erstmal in die Gänge kommen, ne? Und die Österreicher
Österreicher sind eigentlich sehr, sehr locker und sehr offen, muss man schon sagen. Ne? Du bist ja auch in unterschiedlichen Regionen. Also du bist ja in Wien manchmal, aber auch ich habe glaube ich schon gesehen, in Graz warst Wien, du. Graz, Linz, Salzburg. Sind ja auch kleinere Städte manchmal. Genau, ne? ja. Aber es ist immer wichtig, dass eine Autobahn in der Nähe ist, weil dann können die Sklaven immer so einen kleinen Zwischenstopp einlegen. Praktisch. Im Prinzip wie eine kleine Kaffeepause. Ja, du, das ist ja ungefähr vergleichbar bei dir. Und dann lässt man sich kurz den Hoden aufspritzen oder so. Das, na klar, was man halt so möchte. Ja. Aber gibt's einen Unterschied zwischen Männern aus der Stadt oder eher aus dem ländlichen Bereich? Also Unterschied kann man jetzt nicht sagen, so direkt, ne? Aber wie gesagt, ich habe auch Bauern, die vom Bauernhof kommen, ne? Wenn du jetzt ländlich ansprichst, ja. Also ich habe auch so richtige Bauern, ne? Und ich hatte auch einen Bauern, der wollte, dass ich dann Metzgerin bin, ne? Und hat mir dann seinen Metzgerkittel mitgebracht. Und ich sollte dann, und er hat mir diese langen Handschuhe, wo du bei einem Pferd in den Arsch reinfährst, das ist ne, nicht und dein so Ernst. mitgebracht, ja, und wollte dann, dass ich diesen Kittel anziehe und bei ihm mal in den Arsch reinfahre. Ja, also ich weiß auch nicht, woher das dann kommt, ne, aber ich sag mal so, wenn die Kasse stimmt, machen wir das, ne? Aber wenn du dir einen Kittel anziehen musst und so einen langen Handschuh und so weiter, da reden wir dann nicht mehr von 250 €, ne? Das lässt du dir Das dann... geht dann schon höher, ne, so. Aber wie gesagt, das kommt immer drauf an, wie lange der Gast bleibt auch, ne. So, bleibt er nur eine halbe Stunde oder ist das eine Sache, wo schnell erledigt ist, ne? Das ist ja auch immer so eine Preissache, ne. Gibt's Leute, die sagen, ich möchte 3 Stunden, 4 Stunden kommen? Natürlich gibt's die auch. Das sind die richtigen Genießer. Was machst du denn die ganze Zeit dann mit denen? Ja gut, die haben natürlich dann ihre Programme. Viele möchten ja dann auch im Prinzip Liegezeit haben, ja, dass ich die zum Beispiel verschnüre zum Paket, ja, dann werden die in einen Käfig eingesperrt oder so und dann müssen die da verweilen, ja, bis ich sie wieder raushole. Und viele lieben dann das Geklackere von meinen Stiefeln zu hören. Wann kommt sie wieder und so, wo so eine innere Angst da ist, wann holt sie mich, wie die Hexe jetzt kommt. Gottes Willen. Und ab in den Ofen dann. Genau, ab in den Ofen, sozusagen. Also das klingt aber ganz chillig, ehrlich gesagt. Wenn du die dann verschnürst und dann da im Käfig. Sessions sind oft chilliger, ja. Ja, das ist ja, da musst du dann Aber aufwachen. ich muss sagen, ich habe auch manche, die sehr anstrengend sind, ne? Also, die wollen dann wirklich 3 bis 4 Stunden permanent bespielt werden, ne? Und ich muss dann auch 3 bis 4 Stunden permanent reden und nach denen schauen und immer was Neues machen. Du musst ja auch kreativ sein. Ja, und so. natürlich, klar. Aber wie gesagt, dann bist du nach so einer Session auch richtig ausgelaugt, ne? Also das zieht dann auch wahnsinnig viel Energie, wenn du immer so on the point sein musst. Ne? Was war die längste Session, die du jemals hattest? Die längste Session, was ich hatte, die ging über 48 Stunden. Das ist doch... Weil Was? Das ist doch nichts. Das waren über 2 Tage, ja, und das war meine längste Session, Aber die ich hatte. Und danach bist du natürlich richtig am Arsch. hast du geschlafen Ja, zwischendurch? natürlich. Ja. Ja, was heißt geschlafen? Du kannst dich dann mal so kurz ablegen, sperrst den Alten ein, ne? Und stellst dir dann einen Wecker und nach einer Stunde holst du den wieder raus. Aber das ist schon anstrengend, ne? Aber wie gesagt, es wird ja dann auch bezahlt, ne? Jetzt erzähl mal. Also eine 48-Stunden-Session also davon kannst du dann in Urlaub fahren, oder? Von dem Da kannst du dann in Urlaub fahren, ja. Aber wie gesagt, man macht ja dann solche Sessions auch pauschal aus mit den Leuten und man berechnet dann nicht jede Stunde, ne? Die Leute kriegen dann einen Pauschalpreis oder sagen, du, ich habe das und das Budget, wie lang können wir dafür machen, ne? Und dann sage ich, du, so, ne? Und dann einigt man sich da, ne? Über 48 Stunden ist aber schon das sind wir deutlich über 1.000 €, ne? Ja, natürlich, Ja. klaro. Okay. Also das ist ja... Ja, selbstverständlich, klar. Ich meine, weil das sind ja 2 Tage, die du die ganze Zeit Ja, natürlich, klar. Vollgas da sein das sind musst. ja auch 2 Tage, wo du trotzdem Miete zahlen musst, wo du ja trotzdem deine Kosten hast. Und das musst du natürlich alles mit einrechnen. Ne? Ja. Gibt es, also es kommen voll unterschiedliche Männer, sind es auch mal, wie sage ich das denn jetzt, sind da auch mal Hotte dabei?
Oder sind das eher... Es gibt auch hotte Männer dabei, ja, und auch gut aussehende und trainierte und so weiter. Aber ich sag dir mal eins, ne? Jemand, wo zu mir kommt und für mich bezahlt, der ist für mich nicht interessant. Weißt du, was ich meine? Also das ist für mich ein Job. Weil du trennst oder weil du sagst, ich will keinen Typen, der zu einer Domina geht? Nee, also weil ich das komplett trenne, ja. Also ich privat möchte niemanden haben, der eigentlich zu einer Domina geht, ne? Weil ich weiß ja, ein Sklave, der rennt ja nicht nur zu mir, der geht ja auch zu anderen, ne? Und ich kenne ja die ganzen Sklaven seit Jahren, ja. Und das wäre nichts für mich privat, ne? So jemand kannst du dir mal halten als Chauffeur oder als Putzsklave oder irgendwas oder als Gartensklave, wo du mal sagst, arbeit hier mal ein bisschen was, ne, schneid mal die Ecken, den Rasen oder so, ne, wo dir auch mal eine Gefälligkeit macht, ja, aber das wäre nichts für mich privat. Vielleicht könntest du mir mal jemanden schicken zum Fensterputzen. Ich habe ziemlich viele. Oh, da finden sich aber einige, aber die werden dann wahrscheinlich nackt putzen wollen. Okay, das ist den Nachbarn wahrscheinlich... Naja, obwohl vielleicht freuen die sich ja auch, je nachdem, wie er aussieht. Aber gab es niemals eine Situation, wo du dachtest, schade, dass der jetzt so zu mir kommt und dass ich den nicht anders kennengelernt habe? Nee, weil in dem Moment, wo jemand für mich bezahlt und diese Tür betritt, ja, ist es für mich ein No-Go. Also echt, da waren schon richtige Sahnestückchen dabei. Aber in dem Moment, wo ich das Geld kriege, ist bei mir der Ofen aus. Ne? Ja. Ich bin dann nur in meinem Job und da ist auch nicht, können wir uns mal auf einen Kaffee treffen oder so. Interessiert mich nicht, ja. Für mich ist ein Sklave und da ist für mich, das ist für mich Ende Gelände, ne? Also, das interessiert mich dann. Andersrum wahrscheinlich schon, ne? Dass Männer sagen, können wir nicht mal... Natürlich, also ich werde oft angesprochen, ja, so, aber ich sag, wir sind hier im Business, ja, mich gibt's nicht privat, ne? Aber das passiert doch schon regelmäßig, oder? Dass dann Typen sich mehr erhoffen oder ja, wünschen. natürlich, aber sie können mich ja im Job treffen, ne? Ja, die müssen meine Zeit ist ja nicht umsonst. Ja, klar. Gab es mal jemanden eigentlich, also wir nennen natürlich null Namen oder so, aber gab es mal jemanden, der prominent war oder so, der zu dir gekommen ist? Ja, natürlich. Wirklich? Ja, klar. Also nicht nur einen, ich habe schon mehrere Prominente gehabt. Das ist aber, spannend. Wie gesagt, wir sind hier verschwiegen, ne? Ja, wir sagen dazu nichts, aber ja, es kann mir vorstellen, dass dich das interessiert. Ja. Oh ja, vielleicht kitzel ich das in vielen, vielen Podcast-Folgen irgendwann nochmal aus dir aus. Wir werden sehen. Und sind das dann Leute, aber die dann wirklich so auch, klar, die sagen dann, absolute Verschwiegenheit ist mir total wichtig und gut, weißt du, manche wissen ja gar nicht, dass ich sie erkannt habe. Ne? Also manche verstecken sich ja auch oder du, schon wenn die dann so reinkommen mit komplett vermummt und kommt der auch ja, Brille klar. und dies und das, ne, so, dann weiß ja schon, hör mal, was stimmt denn mit dem nicht? Ne? Ja, okay, komplett maskiert und so weiter. Ja, und ich meine, wenn ich dann schon die Leute erkannt habe, ich spreche sie ja dann jetzt nicht drauf an. Ne? Ja. Also man ist ja auch diskret, ne? Leute, also wenn ihr mal den Wunsch habt, mit Lisa eine Session zu erleben, wisst ihr jetzt, Maske ist eine Option, aber sie verrät ja auch nichts, ne? Also das ist ja auch wichtig, dieses Vertrauen natürlich, ne? Genau. Okay, dann haben wir jetzt einen ganz guten Überblick bekommen, was für Leute zu dir kommen. Besonders gut hat mir heute übrigens gefallen die Formulierung, wenn ich da so einen alten Knochen liegen habe. Das ist wirklich ja, das schön. ist halt meine Ausdrucksweise. Ja, Ne? ihr könnt jeden Alters zu Lisa kommen, seid herzlich willkommen, liebe Sklavis. Aber wir freuen uns natürlich auch, wenn ihr einfach hier dran bleibt. Genau. Und uns begleitet mit diesem Podcast und jede Woche dabei seid, wenn wir neue Geheimnisse offenlegen und über den Job der Domina sprechen. Und auch wenn ihr Fragen habt. Genau, auch wenn ihr Fragen habt, ihr dürft gerne schreiben, was euch interessiert, was euch bewegt, was euch beschäftigt. Wir sind offen dafür, ne? Wir freuen uns ganz besonders über Sprachnachrichten, am liebsten per Instagram einfach. Genau. Domina_Diaries, da findet ihr uns. Und dann hören wir uns in der nächsten Folge wieder. Genau. Bis dann. Schönen Tag. Domina Diaries mit Lisa Launes und Benne Schröder. Wer leiden will, muss zuhören.